Aha, Emmi. Kalt habe sie gehasst. Zeit hat mir gezeigt, es war mein Palast. Tage könnt ihr haben, Nächte gehören mir. Laufe rum wie ein Vampir. Siehst du weiß, bist du Stier. Viele Zeilen kommen noch auf Papier. Seele und Gewissen habe ich nicht mehr. Menschen machten es kaputt, fühlt sich leer. Egal wer, ob Herr oder er. Trotzdem fühle ich mich schwer. Überall Päckchen im Bunker versteckt. Ware wurde 1 zu 5 gestreckt. So hast du dir verschafft den Respekt. Doch das Essen, der irgendwie nicht mehr schmeckt. Augen, die dich schief anschauen. Niemand gönnt alle Wollen zuhauen. Ihr werdet alle noch staunen. Habe nicht umsonst in den schwarzen Haaren die Grauen. Kennst du den Weg, wo nur Blut liegt? Wo überall nur ungezieht verfliegt? Da, wo die Freundschaft sich querbiegt. Plötzlich bist du wieder mittendrin im Krieg. Ich war Stammgast in diesem Bunker. Sonne kam nicht durch Fenster. Familie kam zu Besuch, es war finster. Sie sagten mir ins Gesicht, du bist ein Gangster.